Oh großer Cäsar, ihr habt gesiegt. Welche eurer weisen Worte darf ich auf Latein in diesen Stein meißeln? Veni, Vladi, Klitschko. Verzeihung, meintet ihr Veni, Vidi, Vici? Ich kami, ich sahi, ich gewinni. Ja, also ich bin mir fast sicher, dass das nicht richtig ist. Cäsar, Renni, Cäsar, Klatschi, alles, Matschi. Mein Cäsar, wenn euer Latein nicht mehr ganz so gut ist, dann kann ich gerne improvisieren. Kacke dir. Ja, das war fast richtig. Übersetzt, ich muss groß. Nein, Cäsar, Bikus, Dickus. Ja, die Sprache ist tot. Ja, die Sprache ist tot.